Wozu sind diese Schallpaneele eigentlich gut? Für mich persönlich ist das ein erschwinglicher passiver Referenzpunkt im Studio, an dem man ehrlich Verstärker, Streamer und DACs für Musikliebhaber vergleichen kann. Die Möglichkeit, alte, aber solide Gehäuse in vollwertige, ehrliche High-End-Regal- oder Standlautsprecher zu verwandeln, ohne neue Lautsprecher für mehrere tausend Euro kaufen zu müssen. Für Selbstbauer und Profis ist das ein schneller Weg zu phasenlinearen Monitorlautsprechern mit ausgeglichenem Frequenzgang und vorhersehbarem Ergebnis. Der Zusammenbau ist einfach, die Gehäuseanforderungen klar und die Bauteile verfügbar. Am Ende bekommst du Lautsprecher, die klanglich mit Markenregallautsprechern für 2000 bis 4000 Euro mithalten können, aber preislich im Budgetbereich bleiben. Interessiert dich das Aufrüsten bestehender oder der Bau eigener High-End-Regallautsprecher mit fertigen Paneelen? Stelle deine Fragen in den Kommentaren. Ich antworte so ausführlich wie möglich. Es war Arkadi Senin von PREMIUMHIFI bei dir. Das war's für heute. Und ja, möge die Kraft des für dich richtigen Klangs mit dir sein. Schau gerne mal vorbei.